sie macht. Die Suche hat willen. Ja, Mann. Einfach so. Du bist frech. Frech bist du. Eine freche Murle. Eine gruselige Nacht. Lockelig. Das einlaufende Motorschiff Zürich fährt die Nachmittagsrundfahrt ans Deutsche Ufer, Abfahrt Platz 1, 15:00, Rückkehr 17:30 Uhr. Alles. Ich gehe mal in die Sonne, gell? Ja, schön.
Wiederholung nach Romanshorn. Wenn Sie noch Blinkschiff revidiert werden. Anschließend Dienstleistungszentrum, Getreidesiedlung, ein Yachthafen und Lagerhügel. Anschließend der Heimathafen von der Flotte. Er ist zugleich der größte Hafen am See. Und ganz am See der Yachthafen von der Gemeinde Romanshorn. Romanshorn ist auch noch ein sehr wichtiger Verkehrsknotenpunkt, wenn man doch diese Bahnlinie von Rorschach, St. Gallen, Zürich und Schaffhausen. Es befindet sich auch noch internationale Linien nach am See, von Zürich nach Romanshorn und dann ist der Fährschiff Friedrichshafen oder Romanshorn nach Friedrichshafen und die Bahn nach Ulm. Ah, hier das ganze Gelände abschlecken. Ui, Teufel. Wah. Eli, Finger raus. Ja, Wasser. Papa ist ja da. Papa ist ja da. Gell? Papa ist ja da. Windet, hä? Wind. Ja, weekend, hè? Eli! Eli! Ui, Teufel! Wah!
schön, hä?